Die StarFM Maximum Rock Arena mit The Bossers. Vamonos! Komm doch mal mit, Leute. So, los geht's hier. Die wichtigste Person ist da. Herein! Es scheint ja so weit, oder? Let's go. Okay, alright. Let's do it. Alright. Alright. You gotta do it. What you talkin' about, I said. Do it. Without any doubt, you gotta. Do it. Even thinkin' is it right, baby? Do it. No fuss, no fight. Do it. And if they tell you're not still. Do it. You only got one shot, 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 shot. You better kick back, good boys. I'm not too. Tell my soul. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh Was soll ich sagen? Es ist einfach mega geil gewesen. Welcher Song hat dir am besten gefallen? Schwierig. Dom Gimmedet auf jeden Fall. Jolene ist ein ganz großer Favorit von mir. Und Dorspost, ja. Würdest du die Starfam Lock Arena weiterempfehlen? Auf jeden Fall. Ich würde auch jedes Mal gern dabei sein, wenn das gehen würde.